Abir wie schalten uff de anner Seite aus. Uff de anner Seite geht's nämlich munter weiter. Oh. Mehr als gedacht. Ja, mit deiner schwarzen Magie do. Pass uff, jetzt hab ich allerdings keine Tränke mehr. Was haben wir sonst noch? Fleischragout. Ein starker Heiltrank. Plus 140 Lebenskräfte. Nimm den do. Scheiße, so viel. Und alle sind mir sauer. Aber schnell weg, du. Gemeingefährliche Untote. Oh Gott. Die treffen besser als ich. Das ist die linke Hand. Pass auf, das war's mit der linken Hand. Eigentlich bin ich gerade auf der Suche nach einem Key. Antiker Bogen. Das ist ja, war sogar besser. Pass auf, gekommen bin ich von da, oder? Ein gekonnter Aufstieg. Ja, sin die Deppen, hä? Jawohl. So, ja, der verabschiedet. Der Aufstieg. Pass auf, mehr Schaden brauch ich. Und mehr Körperkraft. Mana-Trank. En Heiltrank. Do is nix. Ja, Mann, do war ich schon mal. Kann des sei? Jetzt bin ich scheinbar do im Kreis gelaufen. Schon, gell? Pass auf, dann biegen mer rechts ab. Der Sumpfhai-Talisman. Immerhin. Und ein alter Key. Den hab ich gesucht. Scheiße, ich hab mich ausgeknockt. Und gespeichert hab ich. Wo war ich denn do? Do vorne irgendwo. Ich glaub, des war mein erster Tod, oder? Kann des sei? Scheiße, Mann, wohin? Kenn mich nimmer aus do drin. So, der Priester des Hauses. Des schleicht sich gleich mal. Des war der Key. Und do hinten war mein Vollstrecker. Do hab ich do Strecke gebraucht. Oh, damit Phiolen, ganz gut. Mit den Phiolen. Kann ich was brauen? Nein? Achso, der mit der andere. Ja, pass uff, eigentlich möcht ich eine Paus mache, aber wir hängen immer noch in der Ruine fest. Ja, das is grad die Frage, wo war denn die Tür? Ah, da war's. Wo sagt er denn? Keine Wächter? Statuenbruchstücke. Aber schnell aus da. Da bin ich da wieder. Ja, da bin ich doch irgendwo reigekommen, oder? Grad die Frage, ob ich da wieder rauskomm. Ja gut, bin ich draußen. Pass uff, Cyra. Ich hab die Bruchstücke. Und die Schnaute voll.